In Angst und bürgerlichem Leben wurde nie eine Kette gesprengt. Hier muss man schon mehr geben, die Freiheit wird nicht geschenkt. Es sind die glücklichen Sklaven, der Freiheit größter Feind. Drum sollt ihr Unglück haben und spüren jedes Leid. Nicht Mord, nicht Brand, nicht Kerker, nicht Standrecht obendrein. Es muss noch kommen, stärker, wenn's soll von Wirkung sein. Ihr müsst zu Bettlern werden, müsst hungern allesamt. Zu Mühen und Beschwerden verflucht sein und verdammt. Euch muss das bisschen Leben so gründlich sein verhasst, dass ihr es fortwollt geben wie eine Qual und Last. Erst dann vielleicht erwacht noch in euch ein besserer Geist. Der Geist, der über Nacht noch euch hin zur Freiheit reist.